Ciao zusammen, ich bin Jürg und heute geben wir wieder Vollgas. Beim Beach Buggy Racing. Die Alternative zu Mario Kart 8 auf der Nintendo Switch. Richtig cooles Game. Wenn du nicht weißt, von was ich rede, dann bleib einfach dran bis zum Schluss. Es wird sich mit Sicherheit lohnen, denn heute ist ein neuer Cup angesagt. Genauer genommen der Coconut Cup. Tönt doch witzig und es wird mit Sicherheit auch wieder witzig und richtig spannend. Ich will euch nicht länger auf Folter spannen. Wir starten jetzt mit der Action auf der Rennstrecke. Also ab geht's! Erste Strecke ist am Start und komm. Oh fuck, ich hab schon vergessen, wie man Gas gibt. Hey, fast hätten wir einen Fehlstart gehabt. Und was haben wir da? Oh, fuck, fuck, fuck. Jesus Gott, eine Strecke, die man halt noch nicht kennt, wird natürlich dementsprechend extrem spannend. Und jetzt haben wir Fragezeichen. Wir lösen das einfach einmal ab. Keine Ahnung, was das war. Aber der andere hat das. Wieso bin ich so langsam? Oh, schön, schön. Hä? Fuck! Ah! Ah, ich hab keine Ahnung, was jetzt das da abgehen hätte sollen. Das gibt's doch nicht. Wir sind einfach auf Platz 5. Das ist doch ein richtiger Scheiß. Was soll das? Oh Gott, zum Glück gibt's mehrere Runden. Ah. Nein, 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 nein! Scheiße! So, jetzt können wir überholen. Jawohl, sehr schön. Perfekt überholt da. Und jetzt da einfach ein schöner Run her. Oh nein, was ist das? Ist das etwas, wo nicht gut ist für mich? Ich weiß es nicht. Oh mein Gott. Ah. Ah, komm, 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 komm. Jawohl, hey, wir sind Erste. Die Abkürzung hat es gerade Hure gebracht. Die Abkürzung hat es Hure gebracht. Yes, wir sind Erste. Mein Gott, was ist das für eine geile Abkürzung gewesen? Wuhu. Rennen Nummer 2 kann starten und los geht's. Yes, das Mal haben wir einen besseren Start hergekriegt. Und Turbo wird zündet. Oh mein Gott, was geben wir da für Gümp? Nein! Wow! Was ist das jetzt gewesen? Der hat uns voll verwütscht. Nein, jetzt sind wir nur noch der Dritte. Und wir zünden ein Nitro und hoffen da wieder auf etwas richtig Geiles. Denn wir haben ein Schild, wird aktiviert, denn da ist das Ziel und wir sind wieder Erste. Richtig knapp, aber wieder geschafft. Wir sind im Rennen Nummer 3. Die Rennart ist etwas Spezielles, denn der Letzte wird einfach rausgekickt. Das heißt, wir müssen so schnell wie möglich für kommen. Aktuell sind wir auf Platz 4, was sicher sehr, sehr gut ist. Aber so gut auch noch nicht. Wir müssen da weiter füre kommen. Darum tun wir den Boost einstellen. Der bringt uns bis auf Platz 1. Oh, fast auf. Oh mein Gott, was läuft da? Nein, nein. So, das sollten wir schaffen. Wir sollten es schaffen. Also, durch die Ziellinie sind wir. Leilani ist ausgeschieden. Jetzt ist ein 1 gegen 1 Kampf. Wir dürfen uns keinen Fahrfehler mehr erlauben gegen den anderen Hoshi da hinten. Und ich habe keine Ahnung, was das da hinten soll. Und ich fahre in mein eigenes Ding rein. Okay, aber die letzten paar Sekunden, er ist immer noch hinter uns. Komm, komm, komm. Yes, wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft. Oh mein Gott, hey. Puh. Nächstes Rennen. 3, 2, 1. Los geht's. Komm, los, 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 los. Und die Hure Gümp, ich will wissen, wie die Gümp gehen. Es wird auf jeden Fall immer schwer, man hat es gemerkt. Also ich habe es schon gemerkt beim Fahren, es wird immer heftiger. Und man sieht es auch da, ich bin einfach Letzte. Und gib mir etwas Schönes. Jawohl. Nein, aber mir nimmt es auch in die Luft. Was ist das? Erfolg verdient Erfinder? Hä? Keine Ahnung. Und der andere fährt einfach auf uns drauf. Ey. Aber wir haben Nitro, wir haben Nitro und der wird einfach voll durchbrennt. Nein, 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 was mache ich? Oh, und gerade Raketen abführen und wir sind einfach Letzte. Was läuft heute? Das Rennen wird ja immer heftiger und schwerer. Der vorne tätscht man aber, jawohl. Wir müssen die Leute einholen. Wir sind so nah der. Oh mein Gott, die ist in eine Fake rein. Aber ich habe keine gekriegt. Ich habe keine Fragezeichen gekriegt. Und dann kommt so etwas. Was soll das? Nein, nein, ich bin doch so nah am anderen. Oh mein Gott, der wird gerade vom anderen da verwütscht. Yes, komm, komm. Aber wieso sind wir Dritte? Jetzt sind wir vier. Oh, komm, Turbo, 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 Turbo. Yes! Der hat es gebraucht. Und noch mehr Turbo, noch mehr Turbo. Jawohl, jawohl. Holen wir den. Nein, der wird nicht mehr möglich sein zum Holen. Ich habe keine Power mehr. Aber wir sind gleich Zweite. Komm, wir sind Zweite, sind wir Zweite. Jawohl, wenigstens sind wir Zweite. Puh, geil. Da gibt es einfach fucking 9 Rennen. Das ist unglaublich, ey. Wir hoffen einfach, also ich hoffe mal für uns, dass es gute Rennen wird sein. Bisher hat es richtig Spaß gemacht, es ist richtig geil gelaufen und auch jetzt kommt, gibt mir etwas Gutes. Ich kriege alle ein Fragezeichen. Ah, das stört die, das Fragezeichen ist so etwas. Beim König. Die fahren alle in die Wände. So geil. Schild aktivieren. Nächstes Fragezeichen. Hoffentlich gibt es wieder ein Schild. Nein, es gibt Hühner. Aber zum Glück haben wir das Schild aktiviert. Ja, was soll das? Was hat denn der uns jetzt überholt? Oh, jetzt wird es wichtig, etwas Gutes zu kriegen. Nein, wir kriegen ein Schild. Was bringt mir das Schild von dem Ziel? Ich brauche etwas Heftiges. Etwas richtig Heftiges. Komm, den überholen wir noch. Wir werden noch Zweite. Oh mein Gott, wenigstens wieder Zweite. In letzter Sekunde haben wir es noch geschafft und sind noch Zweite geworden. Oh mein Gott, wird das immer schwerer da. Rennen Nummer 6 startet, das ist Schießstand. Da müssen wir einfach alles Mögliche abpölzen. Und ihr seht, wir kriegen einfach nur die ganze Zeit die Raketen. Und ich verfehle natürlich das erste Ziel. Oh nein, etwas habe ich. Irgendetwas habe ich. Da haben wir ein Auto. Bam, jawohl, die geben am meisten Punkte. Und dann müssen wir die einfach holen. Komm, auch wieder das Auto. Yes! Yes. Und wieder ein Auto. Komm. Nein, verfehlen. Aber komm! Das hat jetzt huere geil gebracht. Einfach blind geschossen. Da haben wir wieder das Auto. Jawohl. Auto. Nein, komm, holen wir's. Yes, wir haben's geholt. Oh mein Gott, oh mein Gott. Jetzt aber Sekunde. Nein, verschiessen wieder. Das war's. Schaffen wir es zum Ersten werden. Hoffentlich hat es gebracht. Nein, nur Zweite. Nur Zweite. Jetzt haben wir immer den ersten Platz geholt. Und seit Neuestem werden wir immer nur Zweite. Hoffentlich klappt es im siebten Rennen besser. Komm. Ich will einfach, ja, ich muss mal irgendwo herausfinden, irgendwo schauen, wie man den super Start herkriegt. Das wäre richtig wichtig. Und jetzt lassen wir einfach mal Eis ab und frieren einen ein. Ja, super. Wir frieren die ein, aber die fahren ganz normal weiter. Was soll das? Oh, nein, was mache ich? Oh, Scheiße, du. Oh mein Gott, ich bin einfach Letzte. Ich bin einfach Letzte und ich fahre so schlecht momentan. Ich fahre einfach in alles rein. Die Strecke liebt mir nicht. Nein. Was ist das für eine Drecke? Die Strecke liebt mir so nicht. Ich fahre einfach in alles Mögliche rein. Ja, fahr doch auf der Seite. Schau den Abstand, den ich habe. Nein. Ein bisschen habe ich können aufholen. Schaffe ich es noch? Habe ich zu überholen? Schaffe ich es noch? Schaffe ich es noch? Nein! Ich bin tatsächlich Letzte. Ich bin einfach Letzte geworden. Was ist das jetzt gewesen? Richtig schlecht fahren von mir. Aber egal. Auch Letzte darf ich einmal werden. Oder nicht? Rennen Nummer 8. Gib mir da wieder etwas Gas. Ich muss einfach mal ein bisschen alles ausprobieren mit diesen Starts. Wie man das könnte herkriegen, so einen riesen Gump. Aber ich habe wirklich keine Ahnung, was für eine Kombi man muss drücken. Und am Anfang kriege ich einfach ein scheiß Schild. Will mir das Game echt verarschen da. Komm, Power, Power, Power. Die überholen wir jetzt. Jawohl. Und jetzt gib mir etwas Geiles. Yes, das ist geil. Oh, was gebe ich da für Gümp? Was gebe ich da für Gümp? Was läuft jetzt da? Ah, was ist das? Da, die tätschen wir jetzt gerade hin. Ah, was ist jetzt da abgegangen, du? Platz 2 und wir haben Nitro. Nein, jetzt blitzeln uns unser Rand, aber wir haben immer noch den Nitro. Wir sind immer noch auf dem zweiten Platz. Der Rand ist gerade hinter uns. Oh, komm, einfach mal, boom, yes. Erste, oder, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Schaffen wir das Erste? Nein, der ist schon schon im Ziel. Was denke ich an Erste? Aber wir haben es wieder geschafft. Wir sind wenigstens wieder Zweite geworden. Wir kommen zum allerletzten Rennen. Wir haben ein 1 gegen 1 gegen den Beach Pro. Natürlich ist er ein Pro. Eben auch gerade wieder am Start. Was macht der? Bell, was ist das? Ah, ah, nein! Das kann es doch nicht sein. Die sind ja vollkommen overpowered, die Bälle. Gib mir etwas richtig Gutes. Gib mir etwas Gutes. Jawohl, das ist geil. Das wird dann aber direkt verwutschen. Yes, da haben wir ihn. Da ist er jetzt vor uns. Und wir gehen durch die Abkürzung. Hey, lass mich in Ruhe. Beach Bro, lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe, du Hund. Wir gehen wieder ab in unsere Abkürzung und geben da unsere Power-Ding ab, damit wir noch mehr Vorsprung haben. Und wir holen wieder das Schild sauber. Schild wird aktiviert. Oh mein Gott, ich bin einfach zu schnell gewesen. Jetzt kommt er. Nein, er kommt. Nein. Yes! Er ist gerade in das Fragezeichen rein. So geil. Und wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft. Yes! Yes! Wir haben ihn geschlagen. Cowabunga, das war ein echt monumentales Gefecht. Du hast wirklich das Zeug dazu, Junge. Das haben wir. Richtig geil ist es gewesen. Was sind das für neun geile Rennen gewesen? Richtig cool ist das heute wieder gewesen. Wenn es auch dir Spaß gemacht hat, dann vergiss nicht, PlayWZ da den kostenlos abonnieren und natürlich dem Video einen Daumen nach oben zu geben. Wenn du noch mehr von mir möchtest sehen, sonst auch, dann findest du da oben einen Weg zu meinem Kanal. Auch ich würde mich natürlich sehr über ein Abo von dir freuen. Jetzt sind wir auf jeden Fall am Ende angekommen. Ich danke dir nochmal fürs Zuschauen und wünsche dir noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!